Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Paco, Ja, Paco, ja, hör mir zu. Ja. Ich weiß, ihr seid voll. Aber wenn ich zu euch komme, darf er dann weggehen? Wieso? Oh mein. Sie macht Spaß. Wieso, was zu uns gekommen? Bist du nicht mehr bei Juan? No, natürlich bin ich bei Juan. Es ist nur ein Spaß gewesen. Ich wollte ihn ärgern. Ja, und du weißt, du bist familiär immer dabei, hier bei uns schon immer gewesen. Der Gute noch. Ja, es geht. Aber wir sind erstens full, full, full und wir haben Alles sechs gut. Leute in der Warteliste drinnen. Und wir sind gerade doch ein bisschen im Krieg und ein bisschen Business. Negocio so, negocio so, ¿entiendes? Ich glaube nicht, dass das gesund ist, wenn du schwanger Aber bist. Paco, das war ein Witz. Immer noch. Hm? Das war ein Witz. Ich Zum Glück. Ich will Jesus Christus Maria. Santa Maria. Oh, schon wieder, leg, leg, leg. Gracias, gracias, Santa Maria. Marisol, es tut mir leid, aber ich habe jetzt eine Frau. Ich kann das leider nicht mehr machen. Tut mir leid. What the fuck? Aber ich wollte ja gar nichts von dir. Bitte gang weg von mir, bevor Faye kommt, sonst habe ich ein Problem. Faye, Faye, sie lenkt mich an, Faye, sie lenkt mich an. Was geht? Faye, sie zieht meine Hose. Faye! Komm, Wo komm bist du? dahin. Hilfe! Okay. Nur Spaß, du weißt ja, die gern. Von mir. No, geh weg. Ja, ich bin ein bisschen müde. Darf ich hier für schnell 5 Minuten herlegen, ohne dass ich ein schlechtes Gewissen muss haben? Tut mir leid. Aber ich nehme an, du bist den ganzen Tag sicher schon am Liegen gewesen, wegen dem stehst du jetzt lieber, oder? Ja, du bist mein einziger Neffe. Ah, ich glaub's auch. Cesar, komm schnell, ich muss dir schnell etwas sagen. Essen war er gut und trinken Nee, auch. komm jetzt, jetzt. Was willst du? Warte jetzt, mach zu, mach zu. Well done. Es hat 10 Stunden, Erik. Was mache ich mit dem? Gib dir, Bro. Bravo. Oh shit, man, du bist hardcore. Du, der Shit, man, durch den Pulli durch. Oh! No shit. Oh, fuck, komm, wir gehen raus. Mit der Sauce wäre nichts gewesen jetzt. Easy. Oh, hele 5 Stunden. Shit, Mann, ey, was ist das gewesen, Mann? Das ist nicht mehr, das klappt nicht mehr so gut, Mann. Alles gut, Bro, es ist Wochenende. Das mit der. Warte, ist bald fertig. Oh shit. Wir Junkies. Ich kann nicht laufen. Aus 13. Ich Oh kann nicht shit. mal mehr aufstehen. No, Oh, shit. Shit, ich kann nicht mehr. Jetzt auf cool bleiben. Ja, wir schaffen das. Warte, warte, warte. Shit. Oh shit. Die anderen dürfen nicht merken, Mann. Geh weg, geh weg, geh weg. Schaff es. Oh, shit. Geht's, Bro? Sonst legst du ein bisschen her, ich kann schauen, was da. What you need, homie? Bist du ein Cop? Nein, ich bin Visitenkarte. Was hast du für eine Nummer? 93. Nimm das hier und komm mit mir mit, schnell, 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 schnell. Komm, Johnson, komm, komm, komm. Du musst beweisen, dass du kein Kopf bist. Komm, mitkomm. Er hat bewiesen, dass er kein Kopf ist. Gut. Augen! Er war mal ein Kopf gewesen, wegen dem, er muss schnell beweisen, dass er kein Kopf ist. Bro, Dann können wir wenn du weiter wärst, reden. würde ich gescheiter sitzen, bevor Ja, du sitz, Platz Bro. unten hast. Oder mir geht's gar Sitz nicht mehr gescheiter. gut. Ah! Hier, nimm das Bierli zum Oben runterkommen, Bro. Das Bierli zum Oben runterkommen, weißt du, das nimmt Oh, zwei. meine Augen. Nehmen wir alle ein Bierli. Philipp, Du hast den Grill an, ja Hunger langsam, Bro. Hopp, zack, zack, mach etwas. Solange wir noch schönes Wetter haben, genießen, komm. Grill anlassen, Musik Ich abspielen oben. Ich habe gerade für Marisol Taco gemacht, wenn der auch. Ich mach Taco mit Steakfleisch. Taco Wir sind in der Hood, Bro. Nein, mir geht's nicht mehr gut. Ah, dann musst du Warte, go ich muss Fleisch holen. Oh, fuck, man. Er muss sich beweisen, dass er kein Cop ist, weißt du? Und dann können wir weiterreden. Weißt So, du? Jones, jetzt musst du das Bier geben und nachher gibt's noch Joints und Ecstasy und dann bist du in der absoluten Endlevel-Zone. Dann bist du absolut kein Cop und dann verlierst du so etwas von deinem Job. Ey, gang du mal deine Frisur go wechseln, du Snoop Dogg da, gell? Es sieht aus wie eine Stücke Scheiße. Danke, danke vielmals, danke. Baschki im Gang. Ey, Snoop Ey, Dogg. Baschki, willst du jetzt schon schlafen oder später? Nachher. Ja, also sofort Waffe einstecken, Zimmer aufräumen, aber sofort. Hausaufgaben machen. Du hast mir nichts zu sagen. Doch, ich bin Oh, dein Uronkel. Kannst den Paco fragen. Und ich und der Cesar. Mein Uronkel unter meinen Ehre. Du hast aber dein Kind nicht so im Griff, hä? Nein, alles gut, alles gut. Ich hoffe, dass meine Kinder ein bisschen, ja. Weißt du, dass du ein bisschen Johnson, bei ihnen- weiter geht's. Ecstasy-Pillen rein jetzt, hopp. Brauchen, zack, nein. Paco, sofort. Und Joints, hat er Joints geraucht? Hat er den Komm Joint mal mit, geraucht? Baschki. Ja, Musst nichts du gesagt. schrauben. Ja, Musst du hier, schrauben. gib ihm einen Joint zum Rauchen. Tu ein bisschen noch Da kannst du mit Zimmer Gocki drin beim Joint, das ein bisschen vermischen. Oh. WC putzen. WC putzen, ich kann geschissen vorhin. Ey, ich kann meine Frisur ändern. Ja. Ist mal Zeit geworden, Snoop Dogg. Paco, wie würdest du deinen Taco haben mit Fleisch? Also medium well, Kannst du well der done. Medi anrufen, er soll ein paar Drogen bringen für mich. Nein. Charlie, Medi, what's up, homie? Salut. Geht's dir gut? Ja, voll. Medi hat gerufen. Ja, warte schnell, Und dann nehme ich noch schnell Medikamente mit. Ja, alles, was ich habt, Ich am besten. brauche ganz viele Medikamente, die ich am Abend habe ich Paranoia-Zustände wegen der Primos und ich kann nicht mehr schlafen. Wegen dem brauche ich ganz viel Morphium und alles, was ihr habt. So. Alles, was richtig einfahrt vor allem. Oh ja. Könnten wir ein ärztliches Zeugnis machen, dass ich das Zeug wirklich jeden Tag brauche? Mindestens 50 Stück von denen oder so. Und sonst sterbe Ja, komm mal ich. mit, komm mal mit, komm mal Ich mit. bin abhängig, sonst sterbe ich, wenn ich das nicht bekomme. Nur kurz, wenn es im Taco, ich bin eben gerade grillieren. Taco mit Steak, Fleisch drin. Ja, Ja, aber ist dann nehme ich ja einen. Sehr Ja, gerne. da bitte, was ist Ihre AHV? 25. 25. Ja, dann gehen wir rüber und grillieren. Halt. Da, Und Danke. Gesehen. Ja. Das ist Taco. Voll voll. Ich kann dir jetzt mal zeigen, aber ich kann dir sonst nachher die Reste bringen. Das ist gut, ja, das langt sicher für eine Stunde oder so, aber das nervt jetzt kritisch, weil ich bekomme schon jetzt Zitteranfall, wenn ich daran denke. Ja, dass nein, ich ich komme nicht nachher nochmal. Ich komme nachher nochmal schnell Es fährt schon wieder los. Warte, ich gebe Waffe an, dann beruhigt er sich. Nein, er wird noch schlimmer, es wird noch schlimmer. Es wird noch schlimmer. Gib es schnell, schnell. Warte. Ja. Ah, ja. Besser. Viel besser. Merci. Ja, es ist du. Da komme ich dir später nochmal schnell vorbei. Ja, unbedingt. Wir läuten unbedingt. an, wenn es braucht. Ja, ist gut.